Was? Bubble Gump, ich ertrag das einfach nicht mehr! Was? Jetzt magst du mich doch! Finn, von was redest du überhaupt? Du willst wissen, wovon ich rede? Prinzessin, ich war... Ich war in dich verliebt, okay? Aber du nicht in mich! Und jetzt, wo ich dachte, dass ich das überwunden habe, reißt du meine Schutzschicht wieder ein! Aber ich kann das nicht! Es ist vorbei!